habe den Fehler gefunden. Das Quietschen kommt von hier. Und zwar hat hier jemand die Tachowelle ganz komisch gelegt. Das wird wahrscheinlich eher hier durchgezogen, damit das schön gerade sein kann. Na, ist ja dann auch kein Wunder, wenn die Tachowelle so ein bisschen zur Seite gezogen wird oder gedrückt wird, dass es dann anfängt zu schaben, zu quietschen, ist dann mehr oder minder kein Wunder. Ich werde die jetzt trotzdem einfach mal abbauen. Einmal schön ein bisschen fetten von oben hin, soweit wie ich kann. Und dann gucke ich mal, dass ich das hier neu verlegt kriege. So Leute, ich habe das jetzt mal freigeräumt. Die Tachoschnecke bzw. die Welle, das sieht beides noch sehr, sehr gut aus beim Tacho. Hier haben wir die Welle, wie ihr sehen könnt. Ja, kann sich sehen lassen. Ich werde jetzt trotzdem nachträglich ein kleines bisschen fetten. Dafür nehme ich ganz normales Kettensprühfett für Motorräder. Der Vorteil dabei ist, es ist erst flüssig und wird dann erst fest. Das kann man hier einfach dann mal ein bisschen reinsprühen. Das spritzt ja auch schön, aber das ist gut. Fett ist immer gut. Wie ihr hier schon an meinen Fingern sehen könnt, ja, das ist wachsig geworden. So, das reicht eigentlich fürs Erste. Ich habe es auch schon abgewischt da oben am Stutzen und ich habe auch noch ein kleines bisschen in die Tachoschnecke vom Tachometer reingemacht.